Showdown Und ich bin selbst Super Deswegen sagte ich ja Ich Hasse Danke Alter Das gibt's doch gar nicht Ich hasse das Deswegen finde ich das kacke Dass man solche Möpsel findet Oder wie auch jetzt hier Wieder selbst Mod Es kann nicht sein Ich fliege gleich raus 343 Was habt ihr euch gedacht Wie könnt ihr solche Maps reinhauen Das kannst du doch gar nicht benutzen Das kannst du nicht benutzen hier Wie willst du Gravity Spaß haben Ey muss ich den Also ganz ehrlich Also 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 Für mich das Letzte Mal Dass ich jetzt Rock'n'Rail Spiele Weil Für mich ist das jetzt Kein Spaß mit Gravity Überhaupt nicht Es gibt's doch gar nicht Boah Ja Aber trotzdem Überhaupt Kein Spaß Ne Boah Ey das gibt's doch gar nicht Wenn ich das bin Krieg ich sofort den Johnny Walker ab Ehrlich Ich krieg sofort Krieg sofort einen Deckel Das sag ich jetzt schon Krieg sofort einen Anderen Deckel Boah Ey So wie der jetzt grad macht Der muss sich ducken Das ist doch kein Gravity Spaß Ne Also was findet ihr jetzt Also Obwohl eigentlich das Spaß macht An Dingen Finde ich das bei solchen Maps Einfach nur kacke Das ist traurig Persönlich Das ist persönlich traurig Weil Ähm Für mich zielt da Spaß Im Vordergrund In dem Moment Aber so finde ich Hat man eher weniger Spaß Versteht ihr was ich meine? Da hat man eher weniger So Das gibt's doch gar nicht So Dass ich mich hier verstecken muss Das Finde ich kacke Wenn ich ehrlich bin Boah Dankeschön Jetzt hab ich mal einen erwischt Wie gesagt Ich find's ein Armutszeugnis Dass ich mich jetzt Hier verstecken muss Für ein Äh Ja Für so eine kacke Sag ich jetzt mal Das ist Boah Ne Für mich ist das kein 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 Spaß Überhaupt kein Spaß Deshalb Also Überhaupt Kein Spaß In dem Punkt Schön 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 dass es nicht nur mir passiert Ähm Mit dem Mit dem Äh Selbstmord So Ja Bisschen drohe Aber was soll's Mein Okay Railgun Ist für solche Scheiße Richtig genial Muss ich jetzt ehrlich Ehrlich mal so sagen Aber eigentlich hab ich keinen Bock Mich dauernd zu verstecken Das pisst mich einfach nur an Aber wenn man überhaupt was reißt Äh Reißt Entschuldigung Wüsste man das Wahrscheinlich so machen So jetzt kommt der nächste hier oder was Okay Wo ist der Johnny Ja Das war meine Schuld Ich hab erstmal gegen die Wand Naja Ist egal Hab jetzt keinen Bock mehr eigentlich Wie gesagt Der Macht mir Spaß Aber Ne Ne Ich geh raus hier Ja Ja Nicht Icke Wo der eigentlich Meinen Namen getragen hat Egal Ich geh jetzt auch Wanderschaft Ey Das ist doch Mega peinlich So Zwar doof Aber okay So ja Doof Aber Was soll's So Hier war glaube ich einer Sollte einer sein Oder weiß der Kuckuck Boah Ey Weil er in dem Moment Abgesprungen ist Richtig Hm Naja Ist sowieso jetzt die letzte für mich Die Rock'n'Rail Also An sich gefällt mir das wirklich sehr Ja Das ist Kein Geheimnis An sich gefällt mir das Aber So wie es grad abläuft Oh Wohin war doch einer Ja Wollte ich eigentlich so erwischen Aber gut Man kann ja nicht Alles Ne So Den einen erwischt Den Kollegen Jetzt hatte ich aber hier Ein Rumtouren gesehen Eigentlich Aber Scheiben wir heute nicht hier Dann hatten wir lieber nach Beußer halber So Ja Zehn Kann Wie kennen das Zehn kann alles bedeuten Zehn heißt nicht sofort Man hat automatisch gewonnen Wie wir wissen Gerade wenn einer hier hoch geht Versucht Genauso wie ich gerade So Okay Schlebe nachladen So Ja Ich hab's Gehört Aber zu spät auch gesehen Das ist nicht schlimm Das kann mich aber auch Das Leben kosten So ne So da ist keiner Okay So Wird jetzt schief gehen Aber egal Ach nur noch zwei Müsste man Noch einer Ja Ja Wie gesagt Ist das letzte Oh der kriegt mich immer noch nicht Ich krieg ein Kind Auf jeden Fall War's das für mich Das reicht Rail and Gun Ist super Rock and Rail So rum ist super Aber wir müssen da jetzt nicht übertreiben Ähm Dass ich da die Selbstmorde hatte Das war einfach zu viel Zu viel Das war einfach nur Kacke Mit diesen Levels Wie gesagt Ich hätte mich nicht so verstecken müssen Ich hätte ein bisschen mehr agieren sollen Aber bei solchen Maps Kriegst du echt als Kotzen Ich hoffe euch Das hat euch trotzdem gefallen Wenn ihr ein Däumchen rum Und für neue Einkömmlinge Gerne ein Abo hinterlassen Und für Xbox Fans Gerne auf die Xbox Internet Weißt du so Xbox Online geht So Xbox Live Gucken Club Gucken Alpha Chief Und X Binder Das wäre super Dann könnt ihr gerne mit mir auch Zusammen auf Twitch auftreten Und dann können wir zusammen Halo zocken So ich verabschiede mich Euer Alpha Chief Ciao